Kleine, du denkst, du bist schwarz? Du glaubst, das sind deine Leute? Sind sie nicht, sondern wir. Du gehörst zu den Blauen. Ich treffe einen Informanten. Du bleibst im Auto. Hör zu, Mann. Du bist doch schon jeden losgeworden, der auspacken könnte. Was zum Teufel magst du hier, Kleine? Wow, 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 entspann dich. Wir sind alle Cops hier. Es ist nicht so, wie es aussieht. Sie hatte den Bodycam! Sie ist weg! Hündet sie! Hilfe! Ich wurde angeschossen. Und damit kommst du zu mir? Wir helfen dir niemand weiter. Hey, stopp! Bringen wir dich hier raus. Sie haben sie. Sei nicht dumm. Alles, was er will, ist die Bodycam. Bitte, ich wurde angeschossen. Die Polizei, die wird dir helfen. Es waren Cops, die auf mich geschossen haben. Jeder Kopf und Verbrecher in dieser Stadt ist hinter ihr her. Setz alle auf sie an. Was hast du jetzt vor? Ich lasse sie auffliegen. Wenn sie das System löschen, war das alles hier umsonst. Ist das dein Plan? Wir sind noch am Leben, oder? Du musst eine sehr schwere Entscheidung treffen. Bist du eine von uns? Oder eine von denen? Sie hat sich entschieden. Egal, wer du bist. Mord ist Mord. Mord ist Mord. Ich will fear no evil. Mord ist Mord. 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 Vielen Dank.